Mein erster Text handelt von Schrittgrößen und Zeitwahrnehmung. Warum? Warum musst du immer so große Schritte tun? Denn ich sehe dich dort stehen, auf der anderen Straßenseite, und die Uhr tickt in deiner Hand, und wumm rechts ein Auto und wumm links ein Laster. Ich balanciere auf dem Seitenpflaster, nur dein Hinterkopf schaut mich an, nur dein blonder Schopf, und irgendwann geht per Knopfdruck die Stoppuhr an. Hättest du doch nur auf mich gewartet, ein wenig ausgeharren? Ich wusste nicht, dass Stoppuhr startet, und nun kann ich nichts als starren, als deine Schritte sich entfernen, während ich noch stehe. Ich bin ein Tagtraumtänzer, bin ein Guck aus dem Fenster. Ich balanciere hoch von Dach zu Dach auf Linien aus Luft gespitzt. Spaziere über Wolkenstege, die sich mir wie Wege legen. Ich schwebe über dem Fluchtpunkt, denn ich brauche nicht zu flüchten und habe keine Angst vor dem Fall. Vor mir nichts als rötlicher Schein, erscheint allein, und so stolper ich immer weiter in den Himmel hinein. Du bist ein Faktenzähler, suchst jeden Fehler bei jedem, nur nicht bei dir. Bist kleinkariert und punktgenau, fein schraffiert und doch nur grau in deinem Schwarz-Weiß-Taumelfieber. Du wusstest schon alles und suchst keine Fehler, und Fragen halten dich auf, halt auch ich dich auf. Warum musst du immer so große Schritte tun? Und so hast dich dir hinterher, hast mich am Herz gepackt, und so hast dich dir hinterher. Ich bewunderte dich immer für dein Wissen, für deine Macht über Zeit. Du bewundertest mich für meine Hoffnung, für meine Zeitlosigkeit. Doch jetzt ist es anders, wir spielen Eile mit Weile, und jeder von uns ist ein Wort davon. Wir leben in anderen Zeiträumen. Zeitträume, Zeitsprünge, Riesenschritte zwischen uns. Wir müssen zuerst aufräumen, uns einzäunen, auf derselben Wiesenmitte finden uns. Wir leben aneinander vorbei, und wenn ich dich ansehe, siehst du schon weg. Und wenn du mich berührst, bin ich gar noch nicht da. Und so hast dich dir hinterher, hast mich, hast dich, hast Macht über mich, und so hast dich dir hinterher. Warum musst du so große Schritte tun? Und so hast dich dir hinterher, hast mich, hast dich, hast, lass mich doch leben. Und so hast dich dir hinterher, hastig, rasch, verpasst die Rast, renn zu weit, ich haste, fast zu schnell. Du, Kontur, mein Ziel erhält, fast zu grell, so schnell. Und ich haste, bis unser Zeitgefühl zusammenfällt, endlich einmal. Doch mir ist kühl in deiner Welt, viel zu kühl, ich friere, und auch wenn du jetzt aus Eisenhaut trägst. Ich hab sie nicht. Du trägst jetzt Anzug und Krawatte statt der Jeans. Und statt unserer Platte hörst du intellektuellen Sound. Ich seh dich nie mehr Runden drehen, nur noch große Schritte gehen und dich nie nach mir umsehen. Vergiss, vergaß, vergossen die Erinnerungen. Pfützen liegt sie hinter dir. Ich versuch nicht reinzutreten. Warum? Warum musst du immer so große Schritte tun? Mach sie doch kleiner, verstell sie ein wenig, es braucht doch wirklich nicht viel. Verkürz deine Beine, kleb sie zusammen, mach neue daraus, wirf deine Uhr in den Wind, wirf die Zeiger ins Wasser, lass Sekunden in den Fluten treiben und folge mir in den Himmel. Doch statt auf Luftgespinst fegen, ich weiß es genau, würdest du auf Geraden aus mathematischen Berechnungen und auf Landkartenwegen gehen. Maßstabgetreu, versteht sich. Wir leben in anderen Zeiträumen. Zeiträume, Zeitsprünge, Riesenschritte zwischen uns, und unser Fingerspitzenfadenzwirn wird immer dünner. Warum musst du immer so große Schritte tun? Er wird immer dünner. Warum musst du? Er wird immer dünner. Warum muss er den sich ein letztes Mal? Warum? Und dann reißt er. Ich bleib allein zurück, und du gehst allein weiter. Nicht füreinander bestimmt oder nicht für die Ewigkeit geschaffen, oder wir ticken einfach anders. So bleib ich in meiner Tagtraum-Tänzerwelt. Bleibe Faulenzer, Stotterheld, werde immer einen Schritt nach vorn und zwei nach hinten tun und komm trotzdem so weit wie du. Ich hab keine Angst, dass meine gläserne Stiegstein-Stolpertreppe den Himmel nicht hält, denn ich brauch keine Zielgerade.
Ich spanne über mir das Sternenzelt und gehe mit meinen kleinen Schritten weiter. Danke.